Hello my ladies and gentlemen, ich grüße euch wieder zu einem Podcast. Diesmal geht die Frage von Noah Verwirrt aus und es geht um Wie ausgeprägt ist deine Bindung zu der Region, in der du lebst, aufgewachsen bist und wie zeigt sich das? Ich würde das nie zugeben, dass ich eine Bindung zu einem gewissen Ort habe, aber genau das werde ich jetzt tun müssen. Das allererste, was ich hier mit einer Bindung dazu habe, ist, weil ich hier schon immer lebe und ich kenne den scheiß Ort ein- und auswendig, ich kenne jeden Schleichweg, ich kenne jeden Laden, ich kenne alles. Ich bin hier zu Hause. Weil wenn ich jetzt an einem neuen Ort bin, zum Beispiel in den Ferien, dann muss ich mir überlegen, in welche Richtung muss ich laufen, was muss ich da machen, bla, bla, bla. Und dann bist du dabei natürlich nicht so selbstsicher und musst die ganze Zeit überlegen, was du tust und wie die Leute reagieren könnten und etc. Und hier weint sich das halt. Und das ohne jetzt nachzudenken. Deswegen zeigt sich das manchmal, wenn ich längere Zeit irgendwo war, wenn ich so am Bahnhof St. Gallen ankomme, dann denke ich mir so, yeah, dude, ich hab's geschafft, bin wieder zurück. Ab dem Zeitpunkt muss ich nichts überlegen, ich kenne den Ort, das ist alles super und ich weiß, dass auf jeden Fall ich nach Hause kommen kann in mein Bett oder zu meinem Klo. Zwei Dinge, die ich gerne alleine nutze zu Hause. Viel lieber als irgendwo anders, an fremden Orten zu schlafen oder an fremden Orten zu kacken. Das ist einfach nicht geil. Das zeige ich eigentlich in dem Sinn, dass ich mich wohler fühle, weil ich in meiner Komfortzone bin und nicht viel nachdenken muss, was ich mache oder wie die Leute reagieren, weil ich das halt alles kenne. Ich halt vertraut. Und wie auch diese Bindung ist, in dem Sinn dürft ihr jetzt entscheiden, weil ich hab da keinen Vergleichswert, weil ich normalerweise eben, ich bin von da, alles patriotistische, nationalistische, ziemlich beschissen finde, weil es dumm ist. Um einem Ort geboren zu sein, ist keine Leistung. Und darauf stolz zu sein, ist dumm. In dem Fall, ciao, tschönen, bis morgen.